Ja, grüß eich, Herrschaften da. Wie spielen mer heit? Was spielen mer heit, Flo? Call of Duty Ghosts. Call of Duty Ghosts, genau. Das is das neie. Das is das neie Call of Duty, was frisch rausgekommen is von Infinity Ward. Das sind nämlich die Nasen, die wo Modern Warfare 3 und Modern Warfare 2 und Modern Warfare gemacht haben. Kennst du ja? Genau. Und ja, es gibt ja so viele tolle Videos von Leit im Internet, die wo so toll im Multiplayer sind, gell? Jetzt müssen wir auch so ein tolles Multiplayer-Video von uns machen. Genau, weil die meinen alle, die sind so geil, die meinen alle, die sind so geil, gell? Ja, aber. Das hast du nicht gesehen, das hast du nicht gesehen. Heit wird sich das komplette Call of Duty Online-Verständnis ändern. Sag ich. Oh mein Gott. Ja, die werden unser Video sehen und werden sich denken, oh, scheiße. Oh, scheiße, scheiße, Alter, oh. Oh, jetzt sind ja voll die Kevins. Ja, ja, ja. Aus diesem Grund spielen wir heute Call of Duty, den Online-Multiplayer. Und wenn es uns keinen Spaß mehr macht, dann spielen wir eventuell in dem Teil 2, den wir noch machen, können wir dann gucken, den Alien-Modus. Ja, ja. Alien-Modus? Den Alien-Modus. Ja, ja, das braucht man. Alien-Modus. Soweit zum Detail. Mach den Controller an! Ich bin Gast. Schnell! Ja! Nein! Anmeldung! Hä? 16 Uhr. So, okay. Du brauchst nichts mehr editieren, oder? Nee. Gut, ja, nicht. Und spielen wir Deathmatch zum Anfang oder machen wir Abschluss bestätigt oder was machen wir denn? Ja, machen wir zum Aufwärmen. Passt schon. Brauchst du dich nicht so anstrengen. Machen wir Deathmatch. Ich gebe dir jetzt einen Daumen hoch für die Leute, die es nicht sehen. Ja, okay, also. Ja, ihr seht, ich bin schon Level 11. Der spielt bei mir mit, der alte Schnorrer. Was, Schnorrer? Also, ich muss einmal ganz von vornherein schon mal ein kleines Fazit lassen. Wenn ihr meine Videos von die Dude Pro Productions kennt. Hier ist übrigens der Dude. Und, naja, nennen wir ihn mal Flo, spaßeshalber. Spaßeshalber. Da lasse ich ja gerne mal ein Fazit da. Und zu diesem Spiel muss ich jetzt schon fazititieren, dass, also, ich habe das Gefühl, in jedem Call of Duty stirbt man ein bisschen schneller. Ich komme mir vor wie im Hardcore-Modus. Ohne Scheiß. Und das ist nicht der Hardcore-Modus. Aber ich würde sagen, Leute, überzeugt euch selbst. Gut, Basti. Ja. Darfst mich auch bei meinem Künstlernamen nennen. Dude. Dude. Let's get the party started. Ih, mal schauen, was wir sind für eine Nation, die Ghosts. Team Deathmatch. Wir sind. Was sind wir? Wir sind. Ich weiß es nicht. Wir werden es in 8 Sekunden erfahren, oder 7, 5, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Hier sind die Ghosts! Ah ja, du hast wieder das andere Aufsatzding drauf. Solltest du ja noch ändern, ne? Ah, Grüße, Grüße. Jetzt schauen wir mal! Da geht's her, Burschen, geht's her, Burschen! Oh. Wo sind sie? Ich seh grad. Wo hat's geschissen? Nee! Ich räche dich, Flo! Ich räche dich! Räche mich! Ich hab ihn, Flo! Ich hab ihn! Ja! Ja! Ah! Ich räche dich! Er ist im Haus! Im Haus! So. Ah! Schieß ihn, Flo! Ey! Nein! Du bist tot. Wirklich? Ja, Alter! Wir müssen denen erstmal einen Vorsprung lassen. Ich meine, die kommen sich dann wieder völlig dämlich vor, wenn sie nur weggepwnt werden da. Schon. Aber mal schauen, mal schauen. Wir machen das jetzt schon, wir machen das jetzt schon. Ich lauf jetzt Amok. Oi, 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 lass das nicht den deutschen Staat hören, gell? Oh Gott. Hallo? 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 Ist da wer? Ja, sag's nicht, aber ich. Hey! Ah! Wir sind gleichzeitig gestorben! Also, ja, Vorsprung, Basti, Vorsprung. Da siehst du eine halbe Stunde lang keinen Gegner und dann siehst du halt und bist in einer Sekunde tot. Nicht mal eine Sekunde. Eine halbe Sekunde. Das ist nicht mal Zeit zum Zielen oder sonst irgendwas. Ja. Schon wieder! Mann, fick dich! Okay. Ja, jetzt habt ihr zu zweit drin. Ja, jetzt kriegt's aufs Maul, jetzt kriegt's richtig aufs Maul, da ich sagen. Es gibt voll eine auf die Fresse. Ja, jetzt bahnen wir euch weg, ja, mit PWN und so. PWN? Da oben is einer. Die hab ich gleich wohl. Da geh nochmal her. Komm du da! Komm du da ins Haus! Ich? Na, der da oben. Granate! Ah, das war nix. Wo is er? Wo is er? Ah! C5! Ich bin so blöd. Wo is der hin? Alter, ich hab schon seit einer Stund keinen Gegner mehr gesehen. Seit einer Stund? Seit mindestens einer Stund. Ein Kruzifix. Vielleicht machen wir uns Mittag. Alter, schon. Faulen Hund, bestimmt irgendwelche Österreicher. No, ich bin getroffen worden. Wo seid ihr alle? Ich weiß nicht. Ich hab erst. Ah! Wir sind. Ja, genau, jetzt sind sie wieder da. Jetzt sind sie wieder zwei. Zwei, aber schon zwei. Zefix! Ah, wo sind die? Das sind bloß sie. Hat der mir Feuerbazis gesagt? Was sagt er? Feuerbazis. Na, Kruzifix. Ich hab ihn! Ich hab ihn! Ja, ich find den Ton ja doch ein bisschen laut, ne? Ja, das geht schon. Ah! Fick dich! Fick dich! Nein, Basti! Fick dich! Ihr Lechti, Rechti. Oh, doch nicht. Okay, die hab ich. Oh yeah! Ah, hab ich die! Comeback! Oh yeah! Yeah, das ist jetzt mein Comeback. Jetzt mach ich alle fertig. Ja, 25 zu 0 Killstreak und dann kommt die Atombombe. Blablabla. Was laberst du? Oh! Ich hab. Ah! Hat die was erschossen? Ah! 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 Was hat's, was hat's? Ich weiß nicht, ich hab Angst. Wo is er? Wo is er? Okay, okay, okay. Ja, Mann, ja, Mann! Abschuss des Führenden. Flo! Du, die SATCOM hier! Die SATCOM! Die SATCOM! Ja, Saftcom! Du Wichser! Du Wichser! Ich hab Saftcom platziert. Ah, setz es gleich her, nein! Ja! SATCOM! Hört da! Hört da! Bring den Pieps jetzt anfassen! Mit einer aufgehobenen Waffe. Du Wichser! Ah! Stirb einmal, ich muss die Waffe aufheben. Getroffen! Oh, ich bin gestorben. Ich hab einen Auftrag gehabt und konnte ihn nicht zu Ende führen. Scheißdreck, Scheißdreck! Mein Vater, es tut mir leid. Ich bin Fünfter! Fünfter von sechs! Ich bin Sechster! Von sechs! Oh ja, ja! Was Assist? Willst du mich verarschen? Magst mich verarschen? Wo sind die Hamperer? Ich sehe keinen Feind, ich sehe keinen Feind. Ich sag's dir, jedes Mal von hinten. Ich mein, wenn ich die Gegner wenigstens sehen darf, bevor ich anfange, auf mich zu schießen. Ah. Ich hab einen! Bevor du hörst, dass der schießt, bist schon da, Alter! Jetzt pass auf, ich Ein Kruzifix, wo waren die haben? Was machst du? Schaust du das nach? So, besser is. Ein bissel leiser. Oh, müssen wir nicht so blären. Genau. Dann verstehen wir besser, was der anner sagt, wenn er erschossen wird. Was? Super bayerisch, Let's Play ma da reden, gell? Ja, es ist super bayerisch. Oh yeah, come back, oder? Heut Mittag hat's einen Schweinsbraten mit Semmelmehl gegeben. Ja, das ist jetzt eher irgend so eine Art Rassismus, oder? Klischeeismus. Das war nicht ernst. Yeah! Es hat echt einen Schweinsbraten gegeben. Munition. Euer Hund! Munition! Ha! Ich hab ihn runtergeschossen. Wir verlieren Trupp. Ich bin ein Tier. Ich hab eine neue Knarre. Coole Sache. SATCOM-Verbindung aktiv. Ist was? Eine neue Knarre. Ich hab mir Munition hingeschmissen, hab dafür eine neue Knarre bekommen. Echt? Taffe Angelegenheit. Ah, cool, das taugt mir halt schon, gell? Ja, aber Munitionskiste bereit. Ich hab schon wieder einen Führer abgeschossen. Ah, nein! Lass mich nur, lass mich nur. Geh weg, lass mich nur, lass mich nur, lass mich nur, lass mich nur, lass mich nur. Warte, was du da hinten? Waffe genommen. Was? Hä? Check ich nicht. Wo sind die Gegner? Ja, jetzt hab ich die Waffe erschossen. Bist du? Ja! Zefix, Flo! Pass doch auf! Schreck mich nicht so! die aa fast niedergenäht. Feindlicher Odin online. Ah! Ach ja, übrigens. Ja? Ah, kunnst du des aa? Ja. Alter, was is des? Was hab ich jetzt für Waffe? Was is des? Ich seh nix mehr. Hier, Nebel. Pass auf, des is a Maniac! Wie was? A Maniac! Ah! Hey, wo? Wo is er denn? Ja, Raketenwerfer! Ja, was? Wir haben! Wir haben! Raketenwerfer aus der Kiste rausgezogen. Ja, geil! Ich hab irgendeinen Klumpen rausgezogen. Geil! GIL. Geil. Ja, genau, GIL. Okay, das passt sogar. Nein, Gil. Ja, GIL. Versagt. Versagt, Flo. Ich, der Dude, sagt, er versagt. Und ich meine, das sagt der Dude echt oft. Nein, ich bin abgeschossen worden. Das bist ja du! Ja! Das bist ja du! Weil du saubereist, du Spanischer.